Sinn heißt Weg. Sinn erfüllt Leben bedeutet, ich weiß, wo ich herkomme, ich weiß, wofür ich lebe und ich weiß, wo ich hingehe. Als Christ weiß ich, ich komme von Gott, denn ich bin ein Geschöpf Gottes. Ich diene Gott und meinen Mitmenschen, ich gebe die Liebe Gottes weiter und ich gehe zu Gott, wenn ich sterbe. Jesus Christus ist der Weg in den Himmel. Er schenkt wahren Lebenssinn. Hast du schon ein sinnerfülltes Leben? Lese die Bibel, dort wirst du es finden.